500 Jahre Täuferbewegung und wir Täufer sind nämlich unsere Vorfahren. Die Täufer waren die ersten Freikirchen, die es gab. Man hat ihnen übrigens auch gesagt, freie Gemeinden, da kommt ja euer Name her. Und sie waren Vorkämpfer von vielen Freiheiten, die für uns heute wie selbstverständlich sind. Und deshalb habe ich hier noch ein Bett auf die Leinwand gebracht. Vielleicht habt ihr gedacht, warum ein Bett? Ganz einfach. Wir alle haben nämlich das Privileg, dass wir in ein gemachtes Bett schlüpfen durften. Und das möchte ich heute ein bisschen schärfen, dieses Bewusstsein. Ein gemachtes Bett, das die Täufer für uns vorbereitet haben. Und ich glaube, es ist gut, wenn wir uns wieder mal bewusst werden, das, was für uns so selbstverständlich ist, ist ja eigentlich gar nicht so selbstverständlich. Und ich glaube, es ist auch gut für uns, wenn wir uns wieder einmal bewusst sind, woher kommen wir eigentlich. Ich darf ja in Thun auch mehrere junge Leute unterrichten an verschiedenen Ausbildungsstätten. Und einmal kam ein Junger nach so einer Session nach vorne und sagte, habe ich alles gar nicht gewusst. Wir haben ja ein unglaubliches Erbe und dafür tragen wir Verantwortung. Genau um das geht es auch heute Morgen, dass uns das wieder mal bewusst ist, was wir für ein großartiges Erbe haben, auch als Freikirchen und was dafür eingesetzt wurde. Selbstverständlich kann ich heute Morgen nur ein ganz, ganz kurzer Abriss geben über die Täufergeschichte und ich möchte einsteigen mit 2 Bibelstellen, die den geistlichen Schwerpunkt des Täufertums umschreiben. Die erste Bibelstelle aus 1. Korinther 3, Vers 11, wo es heißt, das Fundament, das bei euch gelegt wurde, ist Jesus Christus. Niemand kann ein anderes legen. Das war der Leitsatz von Menno Simons. Menno Simons, das war ein prägender Täuferführer aus Holland. Viele Täufer Gemeinden haben sich später dann nach ihm benannt, die Mennoniten. Die stammen eigentlich vom Menno Simons ab. Und er hat in einer ganz schwierigen Zeit, er war Holländer, als man die Täufer eben ausrotten wollte, wo sie versprengt waren, wo sie auch völlig verunsichert waren, hat Menno Simons diese Täufergemeinden zusammengehalten, hat ihnen Strukturen gegeben und hat sie auch lehrmäßig wieder neu gesammelt. Das war sein Motto, es gibt kein anderes Fundament als Jesus Christus. Und er sagt weiter darüber, das bewegt mich unglaublich, wie tief das ist. Er sagt, wenn man auf diesem Fundament steht, dann ist sein Reich Friede. Dann ist sein Wort Friede. Unter diesem König oder wenn wir auf diesem Fundament stehen, dann fließt oder ist alles, was man sieht und hört und tut, Friede. Damit will er sagen, wenn man auf diesem Fundament Jesus Christus steht, dann fließt in allem, was man sieht, hört und tut, innerer Friede. Das tönt theoretisch sehr schön, aber das sagt der Mann, der sein Leben lang auf der Flucht war und sich dauernd verstecken musste, der verfolgt war, der ein unstetes Leben führte. Und Menno Simons hat auch im Speziellen, die holländischen Täufer haben auch die Feindesliebe betont. Dieses Bild ist typisch vor allem für die holländischen Täufer. Ihr seht hier, das ist ein Täufer und das ist sein Verfolger hier. Der will ihm nachjagen auf einem zugefrorenen See, um ihn dann gefangen zu nehmen und zu foltern. Und jetzt bricht das Eis ein. Also das macht dieser Mennonit oder dieser Täufer, er dreht sich um und rettet seinen Verfolger. Das ist sehr stark in dieser Täuferbewegung, vor allem auch von Menno Simons. Das bewegt mich unglaublich. Die zweite Bibelstelle, die typisch ist, die das Täufertum charakterisiert, ist diese: Die ganze Heilige Schrift ist von Gott eingegeben. 2. Timotheus 3, Vers 16. Viele Täufer waren geprägt von einer tiefen Liebe zum Wort Gottes.
Sie galten auch als sehr fleißig und tüchtig übrigens. In Holland wurden sie sehr reich dann, als die Weltschifffahrt da so richtig aufblühte. Und gleichzeitig hatten die Täufer eine sehr schwere Geschichte. Im Kanton Zürich hat man die Täufer schon nach kurzer Zeit ausgerottet. Zum Teil konnte sich die Täuferbewegung im Kanton Zürich nur noch in ländlichen Gegenden einigermaßen halten, zum Beispiel in den Bezirken Wädenswil oder im Knonauer Amt oder eben auch im Zürcher Oberland. In Grüningen war noch so ein Nest bis zum Schluss noch. Oder in Beretzwil, vielleicht wart ihr auch schon, da gibt es diese sogenannte Täuferhöhle, aber die haben hier nicht gewohnt. Das war nur eine kurze Versammlungsstätte, wo sie nachher dann weiter flüchteten. Viele Täufer flohen auch von Zürich her hier durch, über das Zürcher Unterland, vor allem in die Region Schaffhausen, wo sie auch noch einigermaßen Unterschlupf fanden, vor allem im Randengebiet. Da hatten sie ihre Versammlungen, ihre Verstecke. Wir sind mal mit der FEG Thain mal auf den Spuren nachgegangen, diese Täuferwege. Auch haben einige geröchelt, als wir da steil hinaufgingen. Das haben sie jede Woche gemacht. Im Versteckten, in der Deckung. Und hinten da seht ihr Schlate, Schleitheim-Schlate, ganz rechts oben. Da haben sich die Täufer noch lange halten können, nur so einzelne Täufer bis ins 17. Jahrhundert. Viele Täufer mussten oder sind dann ausgewandert, zuerst nach Norden, Holland, Deutschland, dann von dort, weil sie eben weiterverfolgt wurden, nach Osten, nach Russland. Und das Brutale und so tragisch an dieser Geschichte, dort wurden sie wieder verfolgt in Russland, kamen wieder zurück nach Europa und vielen gingen dann direkt nach Amerika, Nord- oder auch nach Südamerika. Es gab unter diesen Täufern auch viele Spaltungen. Es gab auch etliche inhaltliche Entgleisungen, vor allem in Deutschland, in Holland, wo eben dieser Menno Simons dann ordnend und helfend eingegriffen hatte. Schon bald war ein Teil der Täufer abgedriftet in einen ganz strengen Formalismus. Der bekannteste in dieser Hinsicht ist ein Berner, der Jakob Amann. Ihr hört schon vom Namen Amische, das kommt von Jakob Amann, es war ein Turner und der gab schon früh eine Spaltung, der hat eine ganz strenge Gemeindezucht eingeführt. Damals war neu, dass man Knöpfe trägt, wenn man einen Mantel hatte oder ein Hemd. Knöpfe, so große, schöne, modische Knöpfe. Und Jakob Amann hat gesagt, das geht gar nicht. Wir müssen weiterhin nur Haken und Ösen so zumachen mit Haken und Ösen. Und von ihm stammt der Satz, nur die mit Haken und Ösen kann der Herr erlösen. Und die mit Knöpfen und Taschen wird der Teufel erhaschen. Er hatte auch ganz strenge Gemeindezucht, also wenn jemand nicht ganz sich richtig verhielt nach Gottes Wort, da hat er gesagt, da muss man Ehepaar voneinander trennen, die dürfen keinen Kontakt miteinander haben. Und das war dann den meisten ältesten Leiter der Täufer im Kanton Bern doch auch zu viel. Es gab eine schmerzliche Trennung schon früh und er ist dann ins Elsass ausgewandert und heute gibt es ja noch Amische in Amerika. Es gibt 200.000 Amische heute. Weiß ich nicht, ich glaube 400 verschiedene Gruppierungen und zum Teil Erweckungen bei den Amischen heute. Also die wachsen weltweit. Das ist hochspannend. Hochspannend. Da gibt es wieder andere Täufer, die haben später die liberale Theologie aufgesogen. Vor allem in Holland hatte der Täuferanteil in der Bevölkerung, gab es Gegenden, da waren 20% der Bevölkerung waren Täufer. Und später, innerhalb von nur 100 Jahren, ist dieser Anteil um 80% zusammengeschrumpft, als sie die liberale Theologie eingesogen haben. Ich sage den Studenten immer wieder, das muss man sich gut merken. Immer in der Kirchengeschichte, wo liberale Theologie einbricht, dann geht die Fahrt nach unten. Holland ist Täuferland, ich war kürzlich dort. Bedeutungslos heute die Täuferbewegung. Also wir können viel lernen aus der Täufergeschichte, viel Gutes, auch einiges, das ein bisschen weniger gut war.
Aber jetzt lade ich euch ein, dass wir miteinander in die Anfänge der Täuferbewegung eintauchen. Die erste und zwar sehr erweckliche Initialzündung der Täufer geschah nämlich in Zürich. Und diese Anfänge waren ganz eng verknüpft mit der Geschichte der Reformation in Zürich. War auch eng verknüpft mit der Person von Huldrych Zwingli. Und Zwingli hat eine wunderschöne Geschichte, wie er zum Glauben kam. Auf der anderen Seite ist seine Geschichte auch eine tiefe Tragik. Das finden wir immer wieder in der Geschichte, ist wie ein Widerspruch. Aber die ersten Täuferväter waren also alle durch Zwinglis Schule gegangen. Und wir können auch sagen, Zwingli war der Impulsgeber, der geistliche Impulsgeber der Täuferbewegung. Er war ein ehemaliger katholischer Priester, der in Glarus wirkte, nachher dann in Einsiedeln. Und es gab zwei so tiefgreifende Ereignisse oder Erlebnisse, die ihn zum Evangelium führten. Zum geistlichen Durchbruch oder zur Wiedergeburt, wer das selber formuliert hat. Ich nenne euch die zwei. Zuerst aber eine Vorgeschichte. Es gab damals in Europa einen hochgelehrten Humanisten, der hieß Erasmus von Rotterdam. Also auch wieder ein Holländer. Und der kam nach Basel aus zwei Gründen. Die meiste Zeit lebt er in Basel. Und aus zwei Gründen kam er nach Basel. Erstens, in Basel war die Druckerkunst sehr hoch entwickelt damals. Und er wollte ja seine gescheiten Sätze irgendwie verbreiten. Da braucht er gute Druckereien. Ihr seht hier noch ein Bild von heute, St. Alban. Da sieht man noch die alten Mühlen, wo diese Druckereien waren in Basel. Das war der eine Grund, warum er nach Basel kam. Der zweite war ein anderer. Basel war plötzlich im Besitz von ganz alten Abschriften des Neuen Testaments in Griechisch. Die haben sie vom Osten, ich erzähle euch nicht die ganze Geschichte, geht viel zu lange, vom Osten hat gar nicht gewusst, dass das gibt. Und die kamen nach Basel, alte Abschriften aus dem Griechischen. Und deshalb kam eben dieser Erasmus nach Basel und er brachte 1516, also noch vor der Reformation, zum ersten Mal ein Neues Testament in Griechisch heraus. Das war sensationell. Bisher hatte man nur die lateinische Vulgata und die war zum Teil ja nicht so genau. Und Luther hat ja das gebraucht, um seine Bibel ins Deutsche zu übersetzen, aber auch Zwingli hat davon gehört in Glarus und ließ sich dieses griechische Neue Testament anliefern aus Basel und er hat das richtig aufgesogen. Man weiß von Zwingli, dass er zum Beispiel den ganzen Römerbrief auswendig gekonnt hatte, in Griechisch. Stell dir mal vor, den ganzen Römerbrief, wie viel Verse weißt du und weiß ich auswendig auf Deutsch? Der konnte es auswendig, da seht ihr, wie er das aufgesogen hatte. Und das war so der erste Schritt zu seinem geistlichen Durchbruch. Und da gab es noch einen zweiten Faktor. Zwingli war auch ein begeisterter Anhänger eines christlichen Humanismus von Erasmus. Erasmus war kein Reformator, der blieb in der katholischen Kirche bis zum Lebensende, aber er hat einen christlichen Humanismus propagiert. Der war sehr optimistisch. Und Zwingli war auch eine optimistische Natur. Was heißt das? Christlicher Humanismus, der besagte, die Ethik des Neuen Testaments, also Bergpredigt, alle Gebote, die kann man aus eigener Kraft einhalten, wenn man sich genug Mühe gibt. Das ist kurz gesagt der christliche Humanismus. Wir schaffen das. Alles, was die Bibel im Neuen Testament sagt, wenn wir uns nur genug Mühe geben. Und Zwingli war begeistert und ging drauf los. Und er lebte, habt ihr das auch schon erlebt? Gottes Gebote mit eigener Kraft einhalten, er lebte. Wenn ihr es gleich erlebt habt wie der Zwingli, gratuliere ich euch von ganzem Herzen, nämlich Schiffbruch. Schiffbruch, vor allem in einem Gebiet, im sittlichen Bereich, fiel er immer wieder. Man weiß von Zwingli, mindestens ein uneheliches Priesterkind gibt es von ihm, vielleicht sogar mehrere. Immer wieder fiel er im sittlichen Bereich.
Also er machte eine schmerzhafte, aber heilsame Erfahrung und das machte ihn reif für die Erlösung. Er las dann auch weitere Lutherschriften und so kam er zum Durchbruch vom evangelischen Glauben, biblischen Glauben zur Wiedergeburt. Und danach wurde er berufen als Priester ins Großmünster nach Zürich. Man hat ihn dann noch ausgefragt, man hat ihm gesagt, hey, wir hören da so gewisse Geschichten von dir, hä? Bist nicht so ein sauberer Mann. Er hat dann gesagt, dass er sich bessern möchte und so weiter. Und als er in Zürich im Neumünster ankam, hat er etwas völlig Revolutionäres damals gemacht. Völlig revolutionär, hat nämlich die Predigt des Evangeliums zum Zentrum des Gottesdienstes gemacht und nicht mehr die Eucharistiefeier, also das katholische Abendmahl wie bisher. Wir wollen ganz kurz hineinhören, wie es ungefähr gewesen sein könnte. Dominus vobiscum. Liber Generationis Jesu Christi. Wer von euch kennt das Buch wirklich? Von heute an wollte ich euch das Neue Testament vorlesen. Und zwar auf Deutsch, in unserer Sprache. Ich fange mit dem Matthäus-Evangelium an. Faber, ich bringe die Grüße vom Bischof von Konstanz. Er muss sich doch an die festgelegten Textstellen halten. Und die Messe ist immer noch auf Latinisch. Fangen wir einfach nicht an, rumfuhrwerken wie der Luther. Ja. Also die ersten Täuferväter waren alle durch Zwinglis Schule gegangen. Sie waren radikale Anhänger seiner Reformation und sie haben die Kernstücke des Evangeliums von Zwingli aufgenommen. Das war vor allem auch das neue Leben in Christus. Kein anderer Reformator hat auch so stark die Wirkungen des Heiligen Geistes betont wie Zwingli. Zum Beispiel hat er betont, man kann die Bibel gar nicht richtig verstehen ohne den Beistand des Heiligen Geistes. Und er vertrat eben auch die Rechtfertigungslehre, wie sie Luther vertrat, diese 4 Solas, allein durch Glaube, Gnade, durch Christus. Aber jetzt stelle ich euch die ersten Führer der Täufer vor. Einen habe ich etwas größeres Bild genommen. Der hieß, das war so der Hauptexponent, Konrad Grebel. Das war ein junger, humanistisch hochgebildeter Sohn eines Zürcher Senators. Das heißt, sein Vater war Abgeordneter vom Kanton Zürich in der eidgenössischen Tagsatzung und war stinkreich. Und deshalb ließ er sein Herrensöhnchen auch studieren im In- und Ausland. In Basel, in Wien und auch in Paris. Aber dieser junge Kerl, dieses Herrensöhnchen, hat nicht so viel an Studieren gedacht in Paris und hat das Leben ziemlich locker genossen. Und der Vater hat dann seinen Sohn zurückgepfiffen. Dieses Lotterleben will ich nicht finanzieren. Und er musste wieder nach Zürich kommen. Und in Zürich hat sich Konrad Grebel dann einem Bibelkreis, einem neuen von Zwingli, angeschlossen und wurde von seiner reformatorischen Bibelauslegung so gepackt von Zwingli, dass er mit 24 eine ganz radikale biblische Umkehr zu Jesus vollzog. Dieser Konrad Grebel, wir kommen noch auf ihn zurück. Der zweite ist am meisten bekannt, das ist der Felix Manz. Das war ein unehelicher Sohn von einem Priester am Großmünster. Und das war üblich damals, 60% Priester hatten uneheliche Kinder. Das war ziemlich normal und das Zölibat war für die katholische Kirche damals ein gutes Geschäft. Für jedes Kind uneheliche Kinder mussten sie einige Gulden abliefern, dem Bischof von Konstanz, der die Oberhoheit hatte, und er hat es in seine Tasche genommen. Also wenn du Konkubinen hast, auch Sündengelder hieß das, uneheliche Kinder, immer wieder Sündengelder, also die hatten gar kein Interesse, dieses Zölibat abzuschaffen, weil das ein ertragreiches Geschäft damals. Felix Mann war ein Kind, uneheliches Kind von einem Priester und dann der dritte, den gehe ich nicht lange ein, war der Blaurock, er hieß anders, ein Bündner, aber das war so er hat wohl wahrscheinlich immer ein blaues Kleid angehabt.
Das war so der Evangelist der ersten Täufer, so ein brennender Kerl mit apostolischer Vollmacht. Das waren die 3 und dann kam es ziemlich schnell zum Bruch mit Zwingli. Warum? Ich blende euch ein Zitat von Konrad Grebel ein, der das eigentlich erklärt. Er sagt, wir waren Zuhörer von Zwinglis Predigt, und zwar Begeisterte und Leser seiner Schriften. Aber eines Tages haben wir die Bibel selber in die Hand genommen und darin gelesen und sind etwas besser belehrt worden. Das heißt, sie haben sich ziemlich schnell dann von Zwingli losgelöst. Es kam zum Bruch. Warum zum Bruch? Ich mache es ganz einfach. Zwingli hatte Angst, wenn die Kirche jetzt nach der Reformation auch noch unabhängig vom Staat wird, dann bricht das Chaos aus. So könnte man das einfach sagen. Er sagte, Anpassung, ich sehe das ja auch, aber das braucht Zeit. Und die Täufer haben betont, die ganze Freiheit des Evangeliums muss man zum Durchbruch verhelfen und das möglichst schnell. Das waren so kurz die beiden Positionen. Die Täufer haben gesagt, jeder muss frei den Glauben wählen können. Man kann sagen, die ersten Täufer waren die Vorläufer der heutigen Menschenrechte. Jeder muss selber und frei den Glauben wählen können. Jeder soll frei entscheiden, ob er zu Jesus umkehren will, ob er ein Nachfolger von Jesus werden will. Und deshalb waren sie eigentlich auch die Begründer der Evangelisation. Sie haben gesagt, wir müssen für das Evangelium werben, statt Zwang. Das war ihr Motto. Evangelisation statt Zwang. Oder auch ihr Motto war Freikirche statt Staatskirche. Und so forderten die Täufer die Abschaffung aller außerbiblischen Zwängen, zum Beispiel der Kindertaufe. Die Kindertaufe muss man sich so vorstellen, damals, es war so wie ein Zivilstandsregister, Geburtsregister. Und dieses Register war die Basis auch nachher der Steuerpflicht oder auch der Wehrpflicht. Und Zwingli sagte, wenn wir das jetzt abschaffen, dann bricht eben das Chaos aus. Und deshalb hat Zwingli dann aus der Kindertaufe ein Pflichtzeichen gemacht, so hat er das genannt. Er hat gesagt, das ist die neutestamentliche Form der alttestamentlichen Beschneidung. So hat er das theologisch begründet und die Täufer haben gesagt, das finden wir so nirgends in der Bibel. Dabei müssen wir sagen, die Tauffrage war nicht im Zentrum damals. Im Mittelpunkt war wirklich dieses neutestamentliche Gemeindeverständnis. Noch einmal, die Täufer sagten, wer sich bekehrt, soll das freiwillig tun und soll sich freiwillig einer Gemeinde anschließen und sich dann taufen lassen als Zeichen, dass er zu Jesus gehört und als Zeichen, dass er zur Gemeinde gehört. Und der 3. Punkt, der war nicht nur am Anfang, das war den Täufern immer ganz wichtig, C. Sie sagten, der Glaube soll zu einem Leben führen, das Gott ehrt. Und damals haben sie immer betont, muss das Leben bessern. Das warfen sie Zwingli vor, sie sagen, Staatskirchentum fördert ein Mitläufertum, reduziert den Glauben auf äußere Frömmigkeit. Und die Täufer haben schon bald, und das ist zum Teil bis heute noch so, ganz recht strenge Gemeindeordnungen eingeführt, Gemeindezucht. Zum Beispiel, wenn jemand in der Gemeinde in bewusster Sünde verharrte, durfte er nicht beim Abendmahl teilnehmen. Als Beispiel. Und so bahnte sich also ziemlich rasch ein Bruch ab mit den Täufern, und zwar in 3 Schritten. Erst haben sie disputiert, Zwingli und die Täufer, es gab Privatgespräche, dann kam auch eine Ratsdelegation dazu in diese Gespräche und die Täufer haben es gemacht wie Luther damals, sie haben gesagt, also wir sind bereit, unsere Überzeugungen zu ändern, ihr müsst uns einfach von der Schrift her überzeugen können. Und das konnten sie anscheinend nicht. Und in der Folge weigerten gewisse Familien erstmals in Zürich, ihre Säuglinge taufen zu lassen nach staatlicher und kirchlicher Vorgabe. Und dann kam ziemlich schnell eigentlich der zweite Punkt,
Die Täufer bekamen Vorschriften und Verbote. Der Rat von Zürich eben verfügte dann, alle Neugeborenen müssen wie bisher innerhalb von 8 Tagen getauft werden. Es gab dann auch schnell ein Versammlungsverbot für die Täufer. Und so kam es erstmals zu einer heimlichen Täuferversammlung in Zürich. Und deshalb feiern wir 500 Jahre Jubiläum. Am 21. Januar 1525 wurde im Haus von Felix Manz die erste Täuferversammlung durchgeführt. Das ist dokumentiert. Nachts heimlich. Und da geschah dann auch spontan eine erste Taufe, und zwar mit einer metallenen Schöpfkelle. Tauchen wir ganz kurz ein, wie es vielleicht gewesen sein könnte. Ich taufe dich, Felix Manz. Im Namen des Vaters und des Heiligen Geistes. In den folgenden Wochen entstand dann die erste freikirchliche Täufergemeinde in Zollikoon. Warum in Zollikoon? Weil eben die Täufer ausgewiesen wurde in der Stadt. Da trafen sie sich in Privathäusern, und was revolutionär war, sie haben zum ersten Mal das Abendmahl zusammen gefeiert. Und zwar nicht in bisher römisch-katholischer Tradition, nur mit Hostie und Obladen und Messgewändern, sondern sie erreichten, was für uns völlig normal ist, einander ganz gewöhnliches Brot, das sie brachen. Und was noch revolutionärer war, auch den Kelch, den gab es ja nicht. Ganz einfach haben sie einander den Kelch gereicht, haben einen Abendmahlstext aus dem Neuen Testament gelesen dazu und einige Gedanken daraus ausgeführt. Und so können wir die Anfänge dieser Täuferbewegung, dieser ersten Gemeinde in Zollikoon wirklich als Erweckungsbewegung bezeichnen. Die Gemeinde wuchs rasch an auf 80 Personen. Da waren vor allem Bauern dabei, auch viele Frauen waren dabei. Und die Berichte sagen, dass bei diesen Teilnehmern dieser Versammlungen die Zuhörer von ihrer Sündhaftigkeit vor Gott überführt wurden, ihren Gewissen unruhig wurden. Sie gerieten, heißt es, zum Teil in lautes Weinen und Klagen und wurden von einer tiefen Buße erfasst und brachen dann zu einer befreienden Erlösungsfreude durch. Das ist typisch für die Erweckungsbewegung, ist immer dasselbe Muster. Buße, Umkehr und nachher diese befreiende Erlösungsfreude, die sie eben dann mit der Taufe besiegelten. Jetzt kommt der dritte Punkt dieses Bruches. Der Staat wollte dann täuferfreies Territorium. Das begann in Zürich, in Zollikoon, mit Verfolgung, mit Ausweisungen, mit Geldstrafen, mit Gefängnisstrafen und auch Todesstrafen. Das nahm in Zürich den Anfang. Später in allen Kantonen war das der Fall, vor allem auch im Kanton Bern und auch in Europa. In Deutschland wurden die Täufer verfolgt, in Holland, und ganz brutal war die Täuferverfolgung in Österreich. Da wurden die Massen reihenweise an Holzpfähle angebunden und angezündet. Und die schrecklichste Christenverfolgung haben wir ja in Frankreich. Da wurden nicht nur die Täufer verfolgt, sondern auch alle evangelischen, kennt sicher den Namen, Hugenotten. Und wenn ich mit Missionaren rede aus Frankreich heute, sagen sie, es ist immer noch eine Last über diesem Land. So viel Blut, so viel Christenverfolgung. Und als einer der ersten wurde 1527 die Todesstrafe an Felix Manz vollzogen, nachdem er trotz Verwarnung noch weitere Versammlungen hielt und auch taufte.
Seine Mutter war ja beim Priesterkind. Die hat ihm dann vom Rand der Limmat noch zugerufen, er solle durchhalten und standhaft bleiben. Sehr eindrücklich. Und seine letzten Worte waren ein Zitat aus Psalm 31. Dort heißt es, du bist die einzige Zuflucht, mein Gott. In deine Hände gebe ich meinen Geist. Wow. Angesichts des Todes. Das waren die letzten Worte von Felix Manz. Kommen wir zur Bewertung dieser ersten Täuferbewegung in Zürich. Vielleicht habt ihr auch schon davon gehört, es gibt einen hervorragenden Kirchenhistoriker an der Universität Zürich, ist schon lange gestorben. Der hat dieses über Jahrhunderte verfälschte Bild von den Täufern korrigiert. Vielfach hat man immer nur gesagt, natürlich von kirchlicher Seite, das waren Schwärmer, das waren Extremisten. Und Fritz Blanke, so hieß der, Professor Fritz Blanke, hat ein Buch, ich habe es hier herausgegeben, heute ist es sehr verbreitet, er hat es vor Jahrzehnten herausgegeben, heißt Brüder in Christo. Und er hat das korrigiert, dieses Bild der Täufer. Extremisten waren nur die wenigsten, die meisten waren in sehr gesunden Bahnen. Und er sagt Folgendes, der einzige Fehler, den man diesen ersten Täufer vorwerfen könnte, wäre dieser, dass sie zu früh, immer wieder in der Geschichte passiert, bevor die Zeit reif war, zu ihrem Werke antraben. Die Gesellschaft war noch nicht bereit dazu. Aber das war keine Schuld, sondern das war eine Großtat. Ihr Wagnis war nicht vergeblich. Dankbar neigen wir uns vor ihnen. Ich finde das sehr schön gesagt. Ich mache das innerlich. Dankbar neigen wir uns vor ihnen. Die Täufer in Zürich wurden dann im Kanton Zürich wurden ziemlich schnell ausgerottet. Diese erste Täufergemeinde in Zollikoon, die überlebte nicht einmal 10 Jahre. Im Kanton Bern konnten sich die Täufer 200 Jahre lang halten, vor allem im Emmental. Was soll ich euch dazu erzählen? Im Kanton Bern wurde dann die Reformation staatlich verordnet, auch mit Zwang. Vor allem äußerlich. In allen Kirchen wurden Altäre, Statuen, Bilder, Fresken und auch Orgeln entfernt. Weil Zwingli wetterte von Zürich aus und sagte, Orgel sind des Teufels Dudelsack. Wenn der in einem Lobpreisgottesdienst von heute käme, der hätte einen Herzinfarkt. Ne? Er sagte, nichts darf von der Aufmerksamkeit vom Wort Gottes ablehnen. Und wenn die Pfarrer, vor allem im Kanton Bern, und das war in Zürich auch, aber in Bern war es viel länger und ausgeprägt, der Hausbesuch machten, war das selten wegen der Seelsorge, sondern sie kamen, um die Büchergestelle zu kontrollieren, ob die richtigen Bücher im Schrank sind. Also sowieso keine katholischen, aber auch keine lutherischen, alles streng bernisch reformierte Lehre. Gleichzeitig haben die sittlichen Zustände im Kanton Bern bedenkliche Züge angenommen. Vor allem der lasterhafte Wandel von vielen Pfarrer und Regierenden erregte Anstoß in der Bevölkerung. Und im großen Kontrast dazu die glaubwürdige, an der Bibel orientierte, entschiedene Nachfolge von Jesus, der Täufer. Und dadurch gewannen die Täufer, vor allem im Kanton Bern, wo es länger ging, großes Ansehen und Sympathien. Und sie wuchsen. Führte zu einer großen Ausbreitung dieser Täufer. Aber die Behörden wollten ja täuferfreies Territorium. Und so wurden in Zürich auch und in Bern noch viel länger wurden Täufer, jetzt habe ich etwas noch ausgelassen, täuferfreies Territorium, das muss ich euch noch erzählen. Da gehörte ganz vieles dazu. Aber eines war, in einem Rodel wurde festgehalten, wer am Sonntag zur Predigt kommt und wer nicht, wer am Abendmahl teilnimmt und wer nicht. Sollte man das in der FEG Embrach auch einführen? Und wenn du nicht jeden Sonntag in der Kirche warst, musstest du antraben zum Verhör. Und im Kanton Bern ist das ja sehr dokumentiert mit vielen Protokollen, die reines Evangelium verkündigen. Ich bringe eins hier, so ein Protokoll. Da wird einer verhört, weil er nicht am Sonntag in der Kirche war. Und er sagt, ich habe zuvor leider lang und viel gehört, sei aber davon gar nicht gebessert worden. Das ist typisch für die Täufer. Das Leben hat es nicht verändert. Obwohl er früher in die Kirchen kommen, sei er danach wieder ins Spielhaus und anderswohin übelst tun oder heim seinen Frauen zerschlagen gegangen.
Versteht ihr das? Jähzorniger Kerl, der immer seine Frau wieder abgeschwartet hat. Und jetzt sagt er dem Verhör, da jetzt alles unterlasse und über selbige seine Sünd Reu und Leid trage, typisch Täufer, weil Gott ihn hat zu solchen Leuten geführt, eben die Täufer, wo er das neue Leben in Christus kennengelernt hat und Erlösung persönlich erfahren hat. So viele schöne Zeugnisse gibt es in den Geschichtsbüchern. Zürich und Bern wurden vor allem Täuferjäger rekrutiert. Sie haben Razzien durchgeführt in Wohnungen, um versteckte Prediger zu finden. Die haben also Matratzen durchstochen, Betten durchstochen, ganze Räume demoliert. Es gibt noch ein Versteck in Trub. Wir gehen jetzt da mit unserer Gemeinde, kommen ganz viele mit, nicht nur die Senioren. Es ist spannend, Riesenräumen ist das jetzt im Moment. Da ist ein Täuferversteck, ich erkläre das euch kurz. Hier ist das Versteck, die haben so einen Laden gehabt. Wenn diese Täuferjäger kommen, war da wie eine Gigampfi. Drauf, zack, der ist drunter im Stroh und zack, geht wieder zu. Und es war so clever, ist das gemacht, dass da vermutest du keinen Raum, dieser Raum, das ist der gleiche hier, da. Das ist alles das Gleiche, dass da noch ein Versteck ist. Im Arzili in Bern wurden Täuferfolterstätten sogar eingeführt. Es war richtig brutal, die haben die aufgezogen, die Täufer, und haben dann Gewicht angezogen. 30 Kilo mal anfangen. Willst du jetzt widerrufen und nicht mehr Täufer sein? Wenn nicht, aha, wir haben noch schwerere Steine. Willst du die Namen bekannt geben dieser Täuferbrüder? Oder willst du die Verstecke nennen? Ah, du willst nicht? Okay, noch ein schwererer Stein. Bei den Frauen haben sie ein Daumeneisen angelegt. Ich weiß nicht genau, wie es funktioniert. Ich nehme einfach, sie haben so den Daumen. Probier mal, es tut ziemlich weh. Willst du sagen, wo die versteckt sind, diese Täuferleiter? Ah, nicht, dann ziehen wir noch ein bisschen mehr an der Schraube. So müsst ihr das euch vorstellen. Im Kanton Bern und in Zürich wurden die Täufer zwangsenteignet. Und das Geld floss dann in eine Täuferkasse der Kirche. Und davon finanzierte man vor allem im Kanton Bern Schulhäuser, baute man, und man baute 16 Kirchen aus diesem Geld. Das ist eine hier Schwarzenegg bei Thun. Das ist finanziert worden vom lauter Täufergeld. Oder man hat die Täufer gefesselt, in Basel den Rhein runtergeschickt, für auf die Galeeren zu verbannen oder nach Amerika. Aber die Holländer hatten schon früh Glaubensfreiheit und die haben abgepasst in Holland und haben die wieder freigelassen. Die holländischen Täufer haben viel investiert in die Schweiz mit Geld an die Täufer und auch mit Bittschriften an die Regierung. Und jetzt muss ich einen großen Sprung machen, aus zeitlichen Gründen, den Rest lasse ich alles aus. Ich mache jetzt noch den Abschluss und den muss ich noch machen, den kann ich nicht aufheben. Es gab nämlich dann irgendwann auch Freiheit für die Täufer, das schenke ich euch. Aber es gab dann auch eine Entschuldigung. Das will ich Was, euch. wenn Das lassen wir da, kannst du stille sein, so jetzt. Späte Versöhnung, erst im Jahre 2003 hat Gary Keller, der kennt einige vielleicht, der war es, der gesagt, das muss noch in Ordnung gebracht werden. Hat große Konferenzen organisiert, wo wirklich Buße passiert ist, sehr eindrücklich, nehmt das jeweils mit den Studenten durch, das ist nicht nur ein bisschen sorry, sondern das war echte Buße. Und dann hat die reformierte Kirche vom Kanton Zürich nachgezogen. Die haben im Großmünster einen großen Gottesdienst gemacht. Ich zeige euch nur den entscheidenden Satz, der dort ausgesprochen wurde vom damaligen Kirchenratspräsidenten. Ihr hört ihn jetzt gerade, nicht die ganze Versammlung. Reformierte Kirche und Staat verfolgten die Täuferbewegung. The Reformed Church and the state persecuted the Anabaptist movement. Das Unrecht, das den Täufern angetan wurde über Jahrhunderte, ist ein Verrat am Evangelium. And this injustice that has been done to the Anabaptists is a betrayal of the gospel. Und nur mit tiefem Erschrecken können wir das an dieser Stelle vor Gott bekennen. And only in deep sorrow and horror we can confess this before God. Die Berner brauchten etwas länger, bis der Regierungsrat sich auch offiziell entschuldigt hatte für dieses Verbrechen, kann man auch sagen, wirklich.
Und dann ging es noch lange bis zur Glaubensfreiheit. Bis zum Jahr 1831 entstanden die ersten Freikirchen in der Deutschschweiz. Und welche war es? Die FEG, eben die Freien Gemeinden, das hat man den Täufern schon gesagt. Die FEG und die Evangelische Gesellschaft, die gab es auch im Kanton Zürich. Das war so eine halbfreikirchliche Gemeinde, teils noch innerhalb von der Landeskirche. So, jetzt bin ich am Ende und ich hoffe, dass uns das neu bewegt hat, dankbar zu sein. Vieles, was für uns selbstverständlich ist, ist eben eigentlich gar nicht selbstverständlich. Ich zitiere nochmals diesen Studenten, der nach einer Vorlesung nach vorne kam und sagt, wow, wir haben eine solche Geschichte, dann haben wir aber auch Verantwortung. Sorge zu diesem geistlichen Erbe zu haben. Und das wünsche ich uns allen, dass wir das lernen aus der Geschichte. Amen. Danke für die Zeit. Ich habe ein bisschen überzogen, wusste es schon vom Anfang an, dass das nicht klappen wird, aber ich habe niemanden schlafen sehen. Herzlichen Dank.